Bittgebet für jemanden, der Furcht vor dem Herrscher hat. O Allah, Herr der sieben Himmel und Herr des gewaltigen Throns, sei mein Beschützer vor so und so, dem Sohn des so und so und seinen Anhängern unter deinen Geschöpfen, damit keiner von ihnen die Grenzen zu mir überschreitet oder mich unterdrückt. Dein Schutz ist mächtig und erhaben ist dein Lob. Es gibt keine Gottheit außer dir. 1...... 2..... 3.... 3.... 3... 4. 5. 5. 6. 6. 6. 6. 6. 6. 7. 7. 7. 7. 8. 8. 8. 8. 8. 9. 9. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 11. 12. 12. 12. 13. 13. 15. 15.